Herzlich willkommen zu dem wunderbaren Weihnachten oben da. Und ich wünsche allen Teilnehmern jetzt schon mal viel Glück. Und, Ich glaube, es füllt sich jetzt langsam. Hä? Also, auch wenn du ein One-Man-Standing bist, gönnst du für dein Team eine Maus von Logitech G403 Prodigy. Das ist der Preis von der ersten Runde. So, let's go, boys. Ja? Rocca, ich hoffe, du bist mental darauf vorbereitet, weil jetzt geht es um alles. Alter, ich habe zu viel Dreck auf meinem Bildschirm. Ja, sag nicht. Jeder Flag Ganz denkt, jetzt ist Zeit. jemand, der läuft. Wenn wir es gehandelt, was meinst Ich würde schon sagen, im Fall. Du? Also, let's fucking go. Also so Richtung 330 laufen. Ich sehe ihn. Zwei Leute am Hügel. Ich schiesse. Ich sehe nicht. Einer ist gehittet. Hinter dem Wald Baum. einer. Ah, okay, gesehen. Bin gehittet worden, er ist zweimal gehittet. Wo ist er? Ein bisschen weiter rauf einer. Einer müssen immer noch beim gleichen Baum sein. Okay. Wir sind weiter unten, ist näher bei der Straße. Ja, habe ich Er gesehen. hat mich gesehen. Sauber, genau. Sauber. Hanne. Nice. Jo, wo. Jetzt Der Rocca GG ist gerade im Moment am Aufräumen. Wo haben wir denn die Hab ich Boys gesehen. noch? Schuss rechts. Hit. Ah ja, gesehen. Sifixor und der Zero Pix. Zero Pix. Zero Zero Pix. Pix. Zero Pix. Gegen den Rock. Der Rock. Oh, da sieht er einen liegen. Schöner gegriffen Headshot. und Sehr schön. sehr schön. Super gespielt von Zero Pix. Dann haben wir den Rocca, der ein bisschen weiter weg Der Marco hat sich auch jetzt einen geholt gegen den Strifey. Harip mit Dings drauf. Flash. Hanne? Nein, der Rocca hat es gerade Get Wrecked noch auseinandergenommen. Rocca im Moment auf der Rampage. Jedoch sieht es aus, dass der Reform kein Metz hat. Oh, Schuss auf mich! Schuss auf mich! Ovio haben wir noch. Ja, Ovio, sein Team lebt, aber sie haben den Predator Rocca an sich. Drei Kills auf dem Rocca und dann haben wir noch. Wo ist denn sein Teammate dort? Zero Pix, Zero Pix gegen den Sixer und den Ovivo. Zero Pix ist vor, der Sixer ist vor vom Zero Pix geholt worden, hat aber der Ovivo hat aber können den Sixer wieder zurückholen und sich nochmal die Chance ergriffen, so aus dort hin. Ah ja. Da haben wir auch noch einen Fight zwischen dem Coriolis und dem Team Team vom Rocca. Rocca. Rocca in der Schräglage probiert um eine Ecke zu schauen, aber weiss, dass dort im Hütli in einen ist. Jetzt kommt die grobe Entscheidung. Wenn rennen sie für die Zone? Beide Teams müssen neu in die Zone rennen. Rocca entscheidet sich, Open Field nicht zu pushen. Sollten ihn jetzt aber sehen, Jedoch kommt die Zone und pusht den Coriolis, dass sie ihn nicht reinlaufen lassen, ja. Da findet sie Kill, der Rocca hat den Kill geholt. Rocca hat den Kill können holen, haben somit freien Lauf jetzt in die Zone rein. Jedoch ist ein anderes Team dort oben auf dem Hügel, da hat Das ist RIP. Wir haben noch zwei Teams am Leben. Der Das Team Rocca vom und der Rocca. Go Rocca! Go Gizmo und Q! Macht den Sack zu. So, wir gehen jetzt hier in eine Vogelperspektive und schauen. Ich muss sagen, Cube und Gizmo haben im Moment die perfekte Position. Die beste Position, genau. Sie gegen haben den die Zero beste Pix und den Position. Der Rocca. Rocca und der Zero Pix können sich entscheiden, durchs Wasser durch sich hinzuschleichen für in die Zone. Weil wir hier sehen, die Ecke hier ist nach wie vor drin. Jedoch werden sie aber probieren, Open Field zu laufen. Nein, sie laufen Richtung diesen Stein an der Küste. Jedoch hat glaube der Gizmo oder der Doch. Seh sie. Oh. 205. 205. Sind Zweite. Mit Auto? So, jetzt Rocca hat der Gizmo. Ah, jetzt Ja. hab ich gesehen. Es ist aber nur einer. Nein, es sind zwei, einer hat sich gerade versteckt. Okay. Haben sie eine Deckung? Sind also Ja. offiziell gesichtet. Darum habe ich sie nicht mehr können holen. Wissen, welcher Position Ah ja, sind das sie. Das sind die letzten zwei. Sind sie in der Zone? Ich, ziemlich sich sicher. aber Position geändert und Rocca Gehst du Stein weiter? Ja. Ah, piekt, piekt. Ich hätte schier an dir gegeben. Ich gehe weiter, ich gehe weiter. Schau, ob sie pieken. Ja. Einer ist weiter Die rechts. beste Chance ist wahrscheinlich der Okay, auf den Baum. schaue ich. Die zwei Bäume sind die einzige Chance. Alter, ich habe Stein geschossen. Sie sind gesmoked. Sie haben, das ist auch eine gute Sache gemacht. Also sie sind natürlich nicht in der Zone. Hä? Ja, perfekt. Sie sind nicht in der Zone. Ja, Jetzt. laufen. Das kann eine gute Chance Hit. Sehr gute taktische. Wir werden jetzt schnell mal sehen, Goal. Rocca. Hanna. Hey! Der andere ist ganz links, Hinten rechts. rechts im Baum, ja. Ja. Nice! Nice! Easy win, hey! Nice, Simi! Herzliche Gratulation Oh, an wie Rocca. geil, Mann! Auch gut gespielt von Cuban Gizmo. Es ist einfach eben immer die letzte Zone entscheidet so viel über das Positioning und alles. Guten Tag, Radek. Also, Ja, wunderbar. Rocca und Fall, wir Zero Pix. gratulieren euch. Ihr gewinnt die zwei G403 Prodigy Mäuse. Herzliche Gratulation. Jetzt kannst du einen Schritt näher, Rocca, jetzt bist du einen Schritt näher am Shroud. Ist seine Maus. Ist am Shroud seine Maus. Also jetzt bist du einen Schritt näher. Herzliche Gratulation zu den zwei Daddies on Tour. Rocca, gute Sache gemacht. Gute Sache.